Teil 2. Text einmal. Dazu lösen Sie 5 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 15. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Sie lesen einmal 11 bis 15 in Sanssouci wanted a क्यों nicht कब रहता था फ्रीड्रिश der Große interessierte sich für किस चीज में इंटरेस्ट था इस राजा का wie viele Räume bewohnte der König im Schloss कितने रूम्स में वो रहता था wann begann man mit dem Bau des Schlosses कब स्टार्ट हुआ किले का निर्माण und seit 1927. Sie nehmen an einer Stadtrundfahrt in Potsdam teil. Meine Damen und Herren, auf unserer winterlichen Potsdam-Sanssouci-Tour durch die brandenburgische Hauptstadt kommen wir nun bald zum Höhepunkt unserer Fahrt, dem Sommersitz von Friedrich dem Großen, Schloss Sanssouci. Das Wort Sanssouci kommt aus dem Französischen und bedeutet ohne Sorge. Außer in Kriegszeiten wohnte der König hier von Ende April bis Anfang Oktober. Hierher. Von Ende April bis Anfang Oktober. Also dann, was ist die Antwort? Ende April, Anfang Oktober. A, B or C? C. Winter. A ist die Antwort. इन जोमर क्योंकि अप्रैल के एंड और अक्टूबर के शुरू में तो अप्रैल में तो रहा ही नहीं वो राइट और विंटर आई नहीं क्योंकि अप्रैल के बाद में विंटर थोड़ी आती है सो इन जोमर कभी कभी इनडायरेक्टली आंसर छुपे होते हैं Zog er sich mit seinen Hunden am liebsten zurück und komponierte, musizierte und philosophierte. Es ist ja bekannt, dass Friedrich der Große, auch der alte Fritz genannt, sich mehr für Musik und Dichtkunst interessierte als für Kriege. So ist es nicht verwunderlich, dass er in Berlin die Akademie der Wissenschaften gründete. Also, Antwort 2. Musik, na? Ja, Musik und Kunst. Nicht Kriege, als Kriege, बजाय युद्ध के बजाय उसका इंटरेस्ट Musik und Kunst. Gründete und die Pressefreiheit und die Schulpflicht einführte. Nach französischem Vorbild wurde dieses Lusthaus auf dem Weinberg eingeschossig und mit einer eher kleinen Zahl von Räumen, nämlich 12, errichtet. Schließlich bewohnte Friedrich nur 5 Räume selbst. Er wohnte nur in 5 Räumen selbst. खुद तो 5 में रहता था बाकी में übrigen 7 Räume waren für ausgewählte Gäste bestimmt. Friedrich wollte kein repräsentatives Gebäude, sondern ein intimes Wohnschloss im Stil des Rokoko. Vom Innenraum wollte er direkt auf eine breite Terrasse und von dort in den Garten gelangen. Wir haben noch ein paar Minuten Fahrzeit, so erlauben Sie mir, noch einiges über den Park zu erzählen, in dem das Schloss liegt. Mit ca. 70 Kilometer Wegen ist er die größte Parkanlage in Brandenburg und zieht jährlich über 1 Million Besucher an. Friedrich der Große wollte Pflaumen, Feigen und Wein züchten und ließ dazu im Jahre 1744 den Terrassengarten im Park anlegen. So garden, one began here? 700, 500,
Mit dem Bau des Gartens, na? Garden start हुआ. Doch wegen der außerordentlich schönen Aussicht bekam der König schon ein Jahr später Lust, oberhalb der Terrassen ein Schloss Und nach einem Jahr, zu bauen, das also nach einem Jahr ein Schloss zu bauen. dann in den Jahren 1745 bis 1747 von dem Architekten Knobelsdorff geplant und errichtet wurde. Und also dann Antwort für 14, 755. also C ist die Antwort. Mehrere Monarchen haben nach Friedrich dem Großen im Schloss gewohnt und natürlich hat jeder seine Spuren hinterlassen. Die letzte königliche Bewohnerin von Schloss Sanssouci war die Witwe von Friedrich Wilhelm IV., die noch 13 Jahre im Schloss lebte, nämlich bis 1873. Danach wurde das Schloss zu einem Museum und ist seit April 1927 öffentlich zugänglich. Öffentlich zugänglich for everyone. Ab wann? (1927) wer gibt es Veranstaltungen oder Schloss oder kann man im Schloss Bücher lesen oder können Besucher das Schloss besichtigen? Noch einmal, Sie hören das. Seit Noch einmal. die noch 13 Jahre im Schloss lebte, nämlich bis 1873. Danach wurde das Schloss zu einem Museum und ist seit April 1927 öffentlich zugänglich. Seit 1990 steht Also das ist öffentlich zugänglich. Schon 1927. Das heißt, die Antwort, also dann ist das für 15, die Antwort ist dann A.